Falten der Samtbettvorhänge sahen allerlei wunderliche Köpfe hervor. Entsetzt durch dessen? Und dann erzählten sie ihm so viel, dass ihm der Schweiß von der Stirn rann. Das habe ich nie gewusst, sagte der Kaiser. Musik, Musik, die chinesische Trommel, rief er, damit ich nicht alles zu hören brauche, was sie sagen. Du kleiner, herrlicher Goldvogel, so singe doch, singe! Aber der Vogel schreit.